Ihr kennt vielleicht meinen Namen, aber ihr kennt nicht die Legende. Ich beschütze die Unschuldigen. Wir verdanken ihm alles. Und bei meiner heldenhaften und noblen Streben nach Gerechtigkeit kann ich nichts ablenken. Blutrünstige Banditen haben alte Mächte wiederentdeckt, mit denen sie die Welt vernichten können. Carter, kannst du uns helfen? Wir haben keine Zeit zu verlieren. Ich helfe euch. Carter! Die Welt ist in Gefahr und braucht einen Helden, der das Zeug dazu hat. Sich diese Stiefel anzuziehen. Sind die Absätze für eine Kerl nicht ein bisschen hoch? Sieben Leben Nimm sie fest! Hast du ne Ahnung, was die im Gefängnis mit Eiern machen? Schon mal was von Weichkochen gehört? Ein Schicksal Mein Name wird zur Legende Dreamworks der gestiefelten Kater Dreamworks der gestiefelte Carter Untertitelung des ZDF, 2020